Schon von weit her kommen sie kommen, denn bleiben sie für ein paar Tage da. Sie sagen uns, die denken, stehle, die denken, fremde Kinder quäle. Die Leute sind braun und sehen gesund aus. Und schön sind's, dass man Stunamoas, sie leben früher als alle anderen zusammen, aber die anderen sagen, man sollte sich drum schämmen. Und in ihrer Mitte jetzt ein Frauenzimmer, sie sehen sie alle ganz genau an ihrem Flimmer. Das ist ihre Lilie oder ihre Dornenrosa, sie macht Männer zu Helden im Kämpferposa. Dann schaut sie stolz in die Augen von dieser Buben, dann lässt sie ihren Kopf in einen armen Roben. Und die Augen stechen Gefährchen umeinander und einer dreht den Messer in seiner Hand. Mein Blut, das ründet aus dem Dunkeln, wo man gehören kann die Tote munkeln, wo steiget, wo hält und funkeln, wo man träume, drei kann gut dünkeln. Und auch ich will endlos fahren und will ein Wunder auf Fabbara.